Freunde, die sechste Staffel Game of Thrones geht los. Joa, Hafti, da spoilern wir mal schön. Game of Thrones, jeder gegen jeden. Das ist so brutal wie in Offenbach zu leben. Asats spielen die Serie nach im Park. Lach nicht, sonst bist du dein Kopflos wie Ned Stark. Game of Thrones Staffel 6, das Lied von Eis und Feuer. Ich bin den ganzen Tag von Pfosten umgeben wie Manuel Neuer. Deswegen flüchte ich mich in diese Fantasy-Welten. So realitätsnah am liebsten würde ich in Westeros zelten. Auf jeden, Kolle. Guck mal, ich bin Tyrion. Joa, Hafti, dass du 1,40 groß bist, wusste ich schon. Und guck jetzt, ich bin Khaleesi. Blond steht dir gut, Hafti. Ich verkuppel dich mit Mola Adebisi. Ich bin jetzt Hafti, Khaleesi, muss mich nicht mehr schlagen. Meine Drachen rösten mit Stichslamme deinen Streifenwagen. Egal ob Targaryen, Stark oder Graufreud. Kollege, der Boss kommt vorbei, was besonders deine Frau freut. Guck mal, Kolle, ich bin Jon Snow. Hafti, du hast höchsten Snow in der Nase, yo. Ich beherrsche alles von Winterfell bis Königsmund. Ich war länger im Knast als Uli Hoeneß und wer mich gegen die Nachtwache mit Schlagring. Guck mal, ich bin George R. R. Martin. Toll, Hafti, der sieht aus wie ein Hackenpenner. Aber das, was er schreibt, ist halt ein Dauerbrenner. Warum eigentlich? Hafti, ganz einfach. Wegen der drei Bs. Brutalität, Belanglosigkeiten und Brüste. Babo Boots. Babo Boots.